das ist mal eine zeltanlage cool aber die damen und herren schlafen noch heute morgen es ist jetzt zwölf uhr wir machen gerade auf und ich habe mir gedacht ich gucke doch mal auf dem campingplatz ob hier schon jubel trubel heiterkeit herrscht aber damen und herren die hier kämpfen schlafen alle noch es sei ihnen gegönnt wie kämpft es sich denn so um den gefrierpunkt ja habt ihr die eiskalte nacht überlebt ja das ist eine kuschelige kuschelige lausche ja ja vom feinsten vom allerfeinsten fröhlich nette musik nette leute schön da hinten höre ich musik da sind die ersten gäste schon aufgestanden und bereiten sich auf den zweiten wacken winter nightstag vor kann man sich auf einen wacken winter nightstag vorbereiten du siehst aber auch gut erholt aus echt so mit isomatte und ja es war echt warm das ist alles nein eine fliegenpizze ja alles an decken hat funktioniert hat funktioniert die erste nacht überlebt mal gucken wie die zweite nacht sie hat in die erste nacht gefallen richtig klasse also saltatium habe ich ja nie ausgesprochen richtig geil ich freue mich auf heute ab heute ab kommt tanzut meine lieblingsband und das wird abrocken alle grüße an tanja und die beiden zwillinge daria und marcel papa geht's gut und gestern viel spaß gehabt jetzt gibt es noch ein schluck lumumba jetzt ist es schon kalt geworden schon wieder tschüss tschüss ich bin meli und habe auch meine festival taste immer mit da steht meli ihre drauf den gestern abend um 19 uhr angereist habe gleich meine kumpels gefunden mit denen verabredet war super ist es sehr überschaubar weil man ja sonst das größere wacken gewohnt ist ja wenn habe ich gesehen ist halt hat die mortis habe ich gesehen noch ein paar andere bands neue leute kennengelernt bisschen was gedrucken ganz schön gefroren minus zweieinhalb aber egal da ist action da muss ich mal hin guten tag mit musik vom frühstück wasch im sommer arme wackerloch und rieche schnuck gejuckt und du rosscheliebe lange da bloß in die luft geguckt rüber rüber was ist unser handwerk ist das ein esel nein ich meine das was du auf dem kopf hast hat doch nicht und wie hat euch die erste wacken winter night party gestern gefallen die war geil war geil also fersendoll zum beispiel das hat mir richtig gut gefallen war top natürlich red carpet area habt ihr denn spaß gehabt gestern auf jeden fall aber eiskalte füße ja also drei paar socken dicke winterstiefel fünf lagen ist grenzwertig aber machbar hier geht es in den duschbereich gucken wir nicht da so treffen pinguine ja für dich ist das ja das richtige wetter oder ja so sieht es aus so dann machen wir mal auf dem weg zum festivalgelände jetzt werden dir die eier geknackt jetzt werden dir die eier geknackt entschuldigung ich bin engländer we can talk english oh thank you a little bit a little bit i cross my fingers thank you yes cross fingers you are the egg killer yes do you like the wacken winter night it's yes very much it's amazing yeah so i wish you a good time in wacken you too thank you very much bye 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 oh Oh, oh, oh! Musik Wacken ist im Winter auch schön. Wacken! Wacken ist im Winter auch schön. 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 Wacken ist im Winter auch schön.